natürlich, also Küchengarten. Viele haben vielleicht schon, haben Sie schon einen Küchengarten? Wir haben eigentlich. Deshalb habe ich diese Idee bekommen, dass man könnte darüber auch sprechen. Küchengarten, also natürlich hat viele Vorteile. Wenn wir einen kleinen Garten haben, dann sind wir glücklich, das Gefühl. Und das ist natürlich auch praktisch. Manche Leute sagen, das ist modern, aber modern weiß ich nicht. Indien ist ein Land, wo also früher Menschen nur also von Ernte das Unterhalt verdient haben. Natürlich. Also das heißt, wir haben schon solches Wissen. Und wenn wir davon jetzt im Alltag auch benefitieren können, das wäre wunderbar. Und wenn wir über Küchengarten und solche positive Themen sprechen, dann motivieren auch also wir werden voneinander motiviert. Wir bekommen auch dann Tipps. Vielleicht Gemüse und Obst, das schmeckt, natürlich, das schmeckt gut, super. Das kostet dann auch nicht. Man kann frisch bekommen. Aber was sind Ihre Erfahrungen, Freunde? Wer will damit beginnen? Das wäre schon. Haben Sie schon Garten? Zubair, du hast aber bestimmt. Ich habe manchmal Fotos gesehen und ich habe das Gefühl, dass du schon einen Küchengarten hast. Oder? Ja, natürlich. Ich habe einen Küchengarten. Und jeden Morgen als erstes gehe ich raus und gucke mal, was ist Neues, was Neues da. Und wir bekommen Tomaten und ich weiß nicht, wie sagt man das. Es gibt eine Art von Gemüse, aber ich weiß hier wirkliche Namen, ich weiß nicht. Und wir haben Gurke und verschiedene Dinge. Aber ja, ich finde, das wäre gehorsam und gemütlich mich um diese Dinge kümmern. Und ich finde das sehr interessant. Und das ist wir fühlen uns sehr gehorsam und gemütlich, wenn wir mit unserem Pflanzen, unserem Garten, unserem Gemüse sind. Und wenn wir etwas daraus essen, wir finden, es schmeckt und es ist sehr leckeres. Es ist leckeres als andere. Und wir bekommen ein Gefühl, dass wir essen etwas, das wir haben schon aus unserem Garten bekommen haben. So, das ist eine eigenartige Gefühl. Ja. Genau, richtig. Also normalerweise könnte man vielleicht Tomaten, Weißkohl, Rotkohl, Salat könnte man frisch bekommen. Das sind also Zwiebel, diese Kleinigkeiten. Sie sind Kleinigkeiten, aber dann braucht man jeden Tag und sogar zweimal, morgens und abends, und dann kostet das auch nicht viel. Und wenn man das einfach anlegt, dann ist man auch motiviert. Sie haben recht, also frühmorgen, man ist im Garten und da vielleicht kleine Tiere, also ich meine Vögel, also diese kleine Stimme von Vögel, das macht auch unsere Laune super. Einfach wollen Sie vielleicht diese Miauen, Zirpen von Vögeln, Schwitzen, das ist wirklich sehr, also ganz anders. Man kann nur genießen und man kann das leider auch nicht beschreiben. Einfach man hört und dann vielleicht, und da die Atmosphäre ist auch cool, weil wir die Pflanzen gießen. Also diese ganze Atmosphäre ist also ja cool. Wir haben das Gefühl, dass wir sollten ein bisschen mehr Zeit hier verbringen und nicht nur Jugendliche. Natürlich die Kinder sind auch gerne da. Normalerweise die Menschen, die Küchengarten haben, dann ihre Kinder also
Jin da normalerweise, sie verbinden viel Zeit automatisch. Weil wenn sie im Küchengarten sind, dann haben sie auch manchmal kleine, also Katze kommt, Nachbarn kommen da einfach oder diese Vögel kommen, manchmal hören sie bellen, miauen, zirpen, mein Gott, das ist ja ein sehr gutes Gefühl. Hat jemand noch Küchengarten? Wir wollen gerne hören. Natürlich, eigentlich meine Frau und ich waren in Kalkutta und da haben wir dann Belur Math besucht. Und da die Atmosphäre von Belur Math Garten war super. Und da gab es auch natürlich andere Bäume, nicht nur einen Garten, kleinen Garten, das war großartig. Und da hat meine Frau diese Mango-Bäume gesehen. Und diese kleine Vögelchen so gut gehört. Eigentlich diese kleine Vögel singen auch sehr laut. Und das ist so einzigartig. Meine Frau hat mir den Tag, also das war im Jahr 2010 vielleicht, sie hat mir gesagt, dass wir müssen auch diese Bäume haben. Wir also legen kleinen Garten an. Und dann ziehen wir auch diese kleinen Vögelchen und das ist ja gutes Gefühl. Und dann haben wir auch gemacht und ja, erfolgreich. Okay, wer hat noch solchen Garten bitte? Subham, was sagst du darüber? Wir wollen gerne Stimme von ganzen Indien hören. Bitte schon. Also es gibt Geräusche, aber im Hintergrund gibt es Geräusche. Ja, ein bisschen sollte das verbessert werden vielleicht, dann hören wir und genießen auch, was Sie sagen. Haben Sie einen Küchengarten schon? Ja, jetzt sehr gut. Hallo. Ja, bitte. Sehr schon, jetzt ganz klar. Hallo. Ja, jetzt hören wir dich. Super. Ja, vielen Dank. Bitte. Guten Morgen an alle. Heutiges Thema ist Küchengarten. Ja, ich wohne in Stadtzentrum in sehr kleinen Wohnung. Wir wirklich haben keine viele Platz für Garten oder wir haben normalerweise nicht Garten. Ich wohne in Gebäude und Küchengarten gar nicht. Es gibt keinen Platz für Küchengarten. Aber was ist Küchengarten? Ich denke, es ist ein Gemüsegarten oder Gemüsebeet auch kann sagen. Und es ist ein Garten, in dem Gemüse oder andere nützliche Pflanzen angebaut werden. In der Küche oder neben der Küche. Das ist ja ein Küchengarten, kann man sagen. Ja, Sie haben viel. Alles klar. Sie haben ja recht. Natürlich, der Küchengarten ist in der Nähe von der Küche normalerweise. Das kann auch ein bisschen entfernt sein, aber normalerweise Küchengarten bedeutet ganz nahe, aber nicht in der Küche natürlich. Also von diesem Garten bringen wir Obst, Gemüse, also zur Versorgung einer Küche kann man sagen. Und Sie haben recht, nicht nur Gemüse, aber dann nützliche Pflanzen bauen wir auch. Also zum Beispiel Kräutern oder Heilpflanzen, Früchte natürlich auch. Das ist wirklich sehr praktisch. Sehr praktisch. Blumenkohl, Tomaten, was wir im Alltag brauchen, könnte man davon bekommen. Ohne Problem. Das ist auch meiner Meinung nach einfach, aber man muss dafür Interesse haben, Lust haben, weil Zeit braucht man ja auf jeden Fall. Diese Brokkoli oder Bohnen, das kann man einfach da anlegen und sie genießen. Und einmal, wenn sie das schon gemacht haben, dann wollen sie immer wieder machen, weil wie es schmeckt, nur dann wissen sie Bescheid, wenn sie das probiert haben.
Wir kaufen einfach also im Supermarkt oder auf dem Markt, aber dann wissen wir nicht, wie es eigentlich original schmeckt. Das haben wir nur, wenn wir selbst das bauen. Alles frisch. Das ist auch sehr gut für Augen. Man sieht alles grün. Die Kinder beschäftigen ja auf jeden Fall sehr gerne. Das wäre vielleicht ein wunderbares, ich denke, das wäre ein wunderbares Geschenk. Nicht nur für Kinder, auch für ältere Menschen. Manchmal diese ältere Menschen, also langweilen sich. Sie haben nicht viel zu tun, aber sie brauchen auch gute Atmosphäre. Wenn wir also zu Hause irgendwo in der Ecke einen kleinen Küchengarten anlegen könnten, das wäre ein wunderbares, positives Geschenk. Für die Familie, für die ganze Familie. Warum nur für Kinder und ältere Menschen? Auf jeden Fall. Alle genießen das. Okay, Purushottam? Hallo. Ja, okay, klar. Ja, hallo Kamla, deine Fotos haben wir gesehen. Sie sind so schön. Ja, ich habe total vergessen. Da gibt es schöne Blumen auch. Ja, bitte schon. Wir hören. Ja, also, vielen Dank. Also, Küchengarten, normalerweise nennen wir einen Küchengarten, woraus wir für unsere Küche Gemüse, Obst und alles bekommen können. Also hier würde ich gerne eine Bemerkung machen, dass zum Beispiel die Hibiskusblumen, das ich im Foto geschickt habe, kann man einfach, heutzutage ist Hibiskus-Tee ein In-Thing. So viele neue Entwicklungen oder das Entdeckungen kann man auch mithaben, wenn wir so viele Blumen und mit rosa Blumen macht man etwas wie ein Marmelade. Mit rosa Blumen macht man das. Das ist sehr berühmt in Nordindien. Ich habe das in Nordindien probiert einmal. Also hier Gartenarbeit ist Hartarbeit. Okay, so das ist keine leichte Arbeit, das ist ganz harte Arbeit. Man kann das, wenn man einen Garten aufgelegt hat, muss man dafür ständig sorgen. Darum ständig sorgen, weil wenn man irgendwann für 2 Tage oder so außer die Stadt oder eine Reise machen will, dann ist es ein bisschen nicht problematisch. Dafür muss man ein Plan B darin einsetzen. Also zum Beispiel meine Nachbarin auch genießt Garten und Gartenarbeit. Also sie hilft mir, wenn ich eine Reise mache, und wir machen das gegeneinander. Also das ist ganz wichtig. Und dann, ich habe nur eine kleine Terrasse, nicht Terrasse, auf meinem Balkon habe ich einige Pflanzen aufgelegt, und ja, diese Chilis und Tomaten, ja, es ist sehr schön und süß, wenn wir dafür sorgen. Und ich habe seit 10 Jahren das probiert, und jetzt bin ich ein bisschen, nicht erfolgreich, aber nur ein bisschen damit ja, ich fühle mich wohl mit meinen Pflanzen, weil das braucht viel Zeit, viel
Arbeit viel Mühe und man muss das auch viel mal ausprobieren und was für uns gut ist, soll man daran das vielleicht aufschreiben und dann wiederholt das probieren. Also ich habe so viele Pflanzen gehört. Also das auch soll man, daraus bekommt man diese, wie Herr Professor hat gestern gesagt, Gelassenheit. Ja, okay, Pflanzen werden gefördert und dann wir pflanzen neue Pflanzen und dann, ja, das gibt uns diese Gelassenheit und man kann das nicht in die Eile machen. Also es ist gut, wenn wir mit etwas Schönes und eng mit Natur verbunden uns beschäftigen. Vielen Dank. Ja schon, ja wirklich, das ist so toll. Und Sie haben gesagt, Hibiscus, na? Das ist ein moderner Pflanze Ja. oder das ist neu? Das ist diese Blumen. Habe ich ein rote Blumen im Vordergrund und auch ein gelber im Hintergrund. Ich Ja. habe ein Foto geschickt in die Gruppe. Genau, also meine Tochter ist auch eigentlich ein großer Fan von Hibiscus. Vielleicht haben wir auch. Oh, Okay. Und Okay, Hibiscus ist sehr nutzvoll. Aus dieser Hibiscus Blumen und einige Blättern machen wir ein bisschen mit Wasser und in Mixi das ein bisschen lassen, in die Mixi lassen und daraus bekommen wir wie die Seife, Shampoo. Das ist Organic Shampoo für unsere Haare. Also das ist auch sehr nützlich. alles klar. Also wir haben momentan leider nicht einen großen Garten, aber einige schon. Also sehen Sie diese Fotos jetzt? Nein? Sehen Sie die Was? Fotos? Oh mein Gott, also ich weiß nicht, wie ich wollte Ihnen Fotos zeigen. Haben Sie Fotos gesehen? Nein. Im Gespräch, Gruppe hast du das geschickt? Nein, eigentlich ich versuchte jetzt live zu zeigen, aber vielleicht später. Ich weiß nicht, das muss ja nochmals probiert werden. Also, nächste Person, ja, das. Wer ist jetzt dran? Purushottam? Oder Dhruv? Sagen Sie etwas, Ihre Erfahrung oder wenn Sie auch nicht haben, dann... Ja. Ja, Frau Ayyub. Kein Problem. Also manchmal wir haben nicht, aber unsere Freunde haben und dann... Nicht vorbereitet. Kein Problem. Sie können auch einfach sagen. Aber es ist speziell etwas. Natürlich. Gerne. 3 oder 5 Silent. Liner. Okay. Silent. Ja, gerne. Warum nicht? Okay, hallo zusammen. Ich heiße Purushottam. Wir reden heute über Küchengarten. So, Küchengarten war früher die Bezeichnung für einen Obst- und Gemüsegarten zum Versorgung einer herrschaftlichen Küche. Der Küchengarten versorgte die herrschaftlichen Küche, Konditoren und Apotheker mit Gemüse, Früchten, Kräutern und Heilpflanzen. Das ist alles. Alles klar. Sehr gut. Ja, genau. Also Frau Savitri, Sie sind auch da. Sehr schön. Haben Sie auch einen Küchengarten? Ja, ich habe eine Frage, Herr. Ja, bitte. Gerne. Ja, was ist der Unterschied zwischen Schrebergarten und Küchengarten? Das ist beide gleich oder andere? Küchengarten oder?
Scherbergarten. Ich habe das nicht mitbekommen. Noch einmal bitte. Küchengarten und? Scherbergarten. Scherbergarten. Also Scherbergarten war eigentlich, das ist ein deutscher Begriff. Also Scherbergarten waren die Garten. Es gab einen Arzt, also früher, vor 100 Jahren oder 50 Jahren, also ganz, das war vielleicht vor 100 Jahren meiner. Und es gab einen Arzt in Deutschland, der also Scherber hieß damals. Also dieser Arzt hat viel für die Kinder von Malocher gemacht. Und dann die Leute haben in seiner Erinnerung viele Garten gebaut. Und sie haben diese alle Gärten als Scherbergärten genannt. Also das heißt, einen Garten, das ist ein Garten für die ganze Siedlung. A garden for the whole colony. Die Menschen haben da etwas gebaut und dann davon die Ernte genommen, Gemüse, Früchte und ja einfach genossen. Das ist ein deutsches, ja, das war in Deutschland. Und Küchengarten bedeutet Garten zu Hause, in der Nähe von der Küche. Okay? Ja, verstanden, Herr. Ja. Ja, kann ich meine Meinung über Küchengarten sprechen? Ja, gerne bitte. Wir freuen uns darauf. Ja, okay. Ich heiße Dhruv, ich komme aus Rajasthan. Ich spreche über Küchengarten. Küchengarten bedeutet, dass die Küche in der Nähe, in der Nähe liegen, in der Nähe von Küche liegen. Es gibt eigentlich verschiedene Obst und Gemüse können wir bauen da und ja. Und es gibt, das ist eigentlich, Frau Kumra hat gesagt, dass das ist eigentlich Gelassenheit und ja, wir können das sagen, dass das ist eigentlich Gelassenheit. Wir können einfach da gehen, die Kinder Ruhe machen und andere Dinge, ja, können wir das machen. Wir können da mit unserer Familie sitzen und die Natur Obst und Gemüse können wir genießen. Ja, das ist das von meiner Seite. Alles klar, natürlich, wir können die Natur genießen. Also das ist wirklich so wunderbar. So können Sie auch Kinder also beibringen. Wenn die Kinder Zeit in der Natur verbringen, heutzutage, also Küchengarten ist eigentlich besonders, ich denke, für Städten. Im Dorf gibt es schon genug viel Platz, da gibt es Feld, aber in der Stadt, wir haben nicht so viel also Platz, da brauchen wir etwas und da... Ja, Sie haben recht, Herr. Als ich Kind war, gehe ich eigentlich für meine Nannis Hause und das war in Durgapura und damals war es nicht entwickelt. So gab es eigentlich viele Platz und in der Nähe von meiner Nannis Haus, es gibt eigentlich Küchengarten und wir können das, wir gingen in Küchengarten und genießen mit anderen Kindern, ja. Ja, und wenn die Kinder also im Küchengarten sind, dann lernen sie also neue Vögel kennen. Sie sehen dann neue Insekten, zum Beispiel Schmetterlinge, Vögel, kleine Tiere. Manchmal kommt und eine kleine Katze miaut und dann sie befreunden sich automatisch. Oder vielleicht ein Hund. Diese Stimme von Tieren erkennen sie dann auch. Also so lernen sie viel von der Natur. Und meiner Meinung nach, wenn jemand einen Küchengarten hat, das heißt, hat man natürlich Pflanze und sie kümmern sich um die Pflanze. Das heißt, sie sind sensibel, sie haben dann Gefühle für kleine Pflanzen. Und wenn man Gefühle hat, dann hat man nicht nur für kleine Pflanzen, dann respektiert man auch andere Menschen. Natürlich, man pflegt dann andere Menschen auch. Das ist so interessant und gut mit Gefühlen verbunden. Ja, aber es gibt auch eigentlich Nachteile. Ja, bitte, sag mal. Ja,
Küchengarten-Halten viele Mücke und gefährliche Insekten und das ist nicht gesund für unser Körper und manchmal können wir sehen, dass die Kinder immer in Grüne sein. So, sie gehen da und die beim Küchengarten krank sein. So, das ist eigentlich Nachteile. Aha, interessant, sehr interessant. Okay, was sagen andere Freunde? Also das heißt, man kümmert sich nicht richtig um diesen Garten und dann gibt es so viele Mücke oder vielleicht viel Wasser ist da und dann das Wasser ist eigentlich Schmutz und dann Schmutz zieht Mücke an. Das ist sehr interessant. Aber trotzdem, vielen lieben Dank. Okay, nächste Person. Wer ist dran? Wir hören gerne Ihre Meinungen. Bienen, Bienen summen, ja, diese Biene, fliegen. Sie fliegen nicht so normal. Sie brauchen eigentlich schöne Blumen. Nur dann werden sie angezogen. Sie kommen dann. Diese kleine Hasen vielleicht, wenn sie also einen großen Garten haben. Diese Hase mücken oder singen. Das ist wirklich sehr schönes Gefühl. Ich möchte einen Punkt erwähnen. Ja, bitte. Sie haben gesagt, dass es ist sehr bekannt in der Stadt. Ich möchte sagen, es ist Bekannt? nicht bekannt. Was ist bekannt? Diese Aktivität, Pflanzenbäume oder Küchengarten haben. Es ist sehr, also was möchte ich sagen? Es ist nicht normal für uns. Wir wohnen in der Stadt Zentrum und wir haben nicht genug Platz für Wohnen eigentlich. Und Küchen wesentliche Dinge ist klar, ist normal. Küchenuhr ist klar, Küchenkoffer sind klar, aber Küchengarten etwas Neues für uns. Und Küchengarten, wir bekommen in der Stadt oder in Metropolitan Cities, bekommen wir alles im Markt und alles frisch. Dann warum dieses Küchengarten oder müssen wir oder sollen wir eine Pflanze bauen, nützliche Pflanze bauen, ernten und warten, eine Ernte zu bekommen? Aha, sehr interessant. Ja, natürlich. Man könnte alles sagen hier. Das ist ja eine Plattform, wo alles also gesagt werden könnte. Aber wer Wille hat, findet auch den Weg, Shubham. Das solltest du auch nicht vergessen. Du hast recht. Also wir haben nicht viel Platz vielleicht. Dann er soll das machen. Wer interessiert für Natur, dann er muss das machen. Das natürlich haben Sie recht. Also alle können das gar nicht machen. Dafür braucht man Mühe. Also man muss viel Mühe geben. Man muss empfindlich sein. Man braucht eigentlich also Mut und Interesse. Nur dann könnte man das machen. Ansonsten und auch wenn man keinen oder viel Platz hat, dann könnte man vielleicht also Terrace Garden haben. Das heißt, auf dem Dach könnte man das auch schaffen. Ja, dafür braucht man nicht bestimmt viel. Habe ich viele gesehen, manche Leute in der Stadt bauen oder pflanzen Bonsai-Pflanzen. Sie haben auch. Aber die Leute der Metropolitan City, sie sind immer in Eile, sie haben nicht viel Zeit, sie sind immer beschäftigt und sie kämpfen immer für ein Stückes Brot zu verdienen. und sie haben nicht viel Zeit für die Natur. Natürlich, sie haben sie gesagt, dass es ist die Thema für wer Interesse dazu haben. Aha, genau. Natürlich, so einfach ist das auch nicht. Aber Nein zu sagen ist einfacher als Mühe geben. Das kann ich ja auch verstehen. Aber Frau Kamla hat was geschrieben. Ja, Frau Kamla. Ja, irgendwo. Ja, das ist nicht etwas mit Platz zu tun. Meine Cousine
lebt nicht in einer Stadt, aber sie hat ein Eigentum und hat viel Platz auf dem rund um das Haus. Und dennoch hat sie kein Pflanz gepflanzt und mag das auch nicht. Das ist nur mit Interesse zu tun. Und in meiner Wohngemeinschaft, die Apartmentkomplex, haben wir so viele Leute, die Pflanzen wachsen, und das ist nicht mit unsere Berufsleben ist ganz stressig und so weiter. Aber das ist keine Ausrede, keine Pflanzen zu haben. Tatsächlich ist es ein Grund, warum man einige Pflanzen auf ihren Balkon zu haben, so dass wir am Ende des Tages oder am Anfang unseres Tages unseren Stress abbauen können und vielleicht diese grüne und schöne und reine Sicht vor uns haben. Also einfach in unserem Wohnzimmer oder in unserem Schlafzimmer ein Topf mit einem grünen Pflanzen zu haben und jeden 20 oder jeden 30 Minuten unseren Augen auf diesen konzentrieren, hilft uns. Wenn wir stundenlang auf Bildschirm gucken, und dann können wir unseren Augen, was sagt man, erholen lassen, wenn wir auf diesen grünen Szene angucken. Also dafür braucht man nur einen Topf von Pflanzen. Und das hat jeder. Also das ist nur eine Ausrede, denke ich. Ich erinnere eigentlich an eine Geschichte. Ja, also ein Freund, ein Student eigentlich aus Nepal hat diese Geschichte zu mir geschickt. Und es war so, dass eine Frau, also war allein, sie war sehr alt. Und dann ihre Tochter hat gedacht, dass dieses Mal am Geburtstag schenke ich meiner Mutter etwas Besonderes. Sie hat aber dann überall gesucht, also viele Gegenstände, Laptop, sie alles hat, also sie überlegt. Dann sagte sie, nein, das ist nicht nützlich für sie. Meine Mama ist immer allein. Dann sie braucht jemanden. Also dann dachte sie, vielleicht ein Tier wäre ein gutes Geschenk. Dann hat sie viele Tiere, also Vögel, Geschäfte besucht, und dann hat sie einen Papagei gefunden. Aber Papagei kostet 500 Euro. Sie dachte, ja, das ist ein bisschen teuer. Aber dann wollte sie Mama glücklich machen. Sie hat gedacht, ja, 500 Euro, okay, kein Problem. Weil Papagei konnte viele Sprachen sprechen. Sie dachte, dass, in so vielen Sprachen, also spricht Mama und dann hört etwas und dann singen von Papagei ist auch. Also das wäre ein permanent Geschäft. Sie kann also mal und mal genießen. Sie war in der Eile, sie wollte das Geschenk also bestimmt an diesem Geburtstag schenken. Dann hat sie eine Botschaft geschickt und dann, aber Geschenk war zeitlich da, Mama hat das bekommen, aber nach 2-3 Tagen hat die Tochter angerufen. Mama, wie hast du Papagei gefunden? Sag mir. Und die Mama hat gesagt, lecker, sehr lecker, das hat sehr gut geschmeckt. Das war wunderbar. Also, oh mein Gott. Mein Gott. Hat sie eine Suppe gekauft? Die Tochter hat gedacht,
das vielleicht Mama genießt jetzt also viele Jahre so verbringt das, aber dann diese Idee habe ich nicht so kreativ gefunden. Das könnte vielleicht sein für sie, wenn sie vielleicht so etwas geschenkt hätte und Mama hätte dann vielleicht sich richtig beschäftigt und einen Küchengarten kann viele Papageien anziehen. Und dann kommen jeden Tag vielleicht neue Papageien. Dann kommen auch also andere Insekten. Dann kommen vielleicht auch andere Schmetterlinge. Und Mama wäre vielleicht also sehr froh gewesen. Das war nur eine Geschichte. Okay. Nächste Person bitte. Also ich wollte nur sagen, dass Ausrede könnten viel sein. Ja. Ja, wer ist jetzt dran bitte? Wir würden noch einige Meinungen hören. Gaurav, hast du einen Küchengarten? Oder bist du beschäftigt? Ich habe wirklich einen Küchengarten. Aber ja, ein bisschen lauter bitte. Ein bisschen lauter. Okay. Können Sie mich jetzt hören? Ja, besser, viel besser. Okay. Bitte. Derzeit habe ich einen Küchengarten. Aber ja, immer möchte ich einen haben. Und ja, ich habe auch viele Technik gefunden, wo ich es mit weniger Mühen aufbauen können und darum auch kümmern können. Aber ja, immer finde ich ein neues Problem davon und ja, ich will vielleicht, ich muss mehr Mühe geben davon und es zu verstehen, was los, wie ich diese Probleme lösen kann und eine bessere und sehr muntere Küchengarten zu ausbauen. Und ja, da haben wir schon vielmal diskutiert, wie wir die Gemüse pflanzen können und diese Gemüse ohne Pestizid aufbauen können und unsere Gemüse und unsere Früchte ohne diese Gift haben können. Und es ist ein Vorteil von Küchengarten, dass man kann diese Pestizid vermeiden und eine bessere und gesundere Gemüse essen. Und es ist auch gut, dass es wird für Umwelt gut sein, weil man soll nicht zum Markt gehen und zum Markt gehen nutzt man eine Motorrad oder ein Fahrrad oder das geht man mit Lieferungen. Und das bedeutet, dass nutzen wir auch Benzin dafür und dadurch schmutzen wir unsere Umwelt. Und wenn jede Person ihre eigene Pflanzen auf der Wand aufbauen können, mit Vertical Farming zum Beispiel, dann vielleicht es ist auch besser für die Umwelt. Oh, sehr schön, sehr schön. Dann kann Shubham auch nicht sagen, dass viel Platz gebraucht wird. Also an der Wand, was sagst du jetzt, Shubham? An der Wand kann man auch also einen Küchengarten anlegen. Ja, Entschuldigung, weiter bitte. Ja. Jetzt haben wir alle diese Technologie und wegen der Mängel der Land haben wir dieses Konzept schon entwickelt mit Vertical Farming und dadurch bauen wir in den gleichen Landstück haben wir mehrere Pflanzen aufzubauen und diese Landschaft zu erledigen und es hilft diese Bauern auch ihre Einkommen zu hören. Aber es gibt zwei Möglichkeiten. Einerseits können wir Vertical Farming zu Hause machen oder diese Bauern können Vertical Farming zu ihrem Barn machen. Und damit vielleicht wir haben diese viele Wähle und wir müssen davon etwas auswählen. Und auch es meint auch, dass
vielleicht dann können wir unsere Mühle besser nutzen. Zum Beispiel Organic Mühle, Biomüll können wir nutzen als Dünge. Und wir können damit düngen, wir können unser Müll abnehmen. Und damit vielleicht helfen wir auch die Umwelt. Ich habe von einer Häuser gelernt, eine Person gelernt, die in Surat wohnt und hat ihr eigenes Haus. Und vielleicht haben wir damals, letzten Samstag haben wir darüber schon diskutiert, dass diese Person hat eine Stromverbindung und hat eine auch Müllverbindung und macht alles von selbst und sammelt Wasser, er baut auch ihre eigene Pflanze und damit kann einfach essen. Und ja, es gibt Möglichkeiten, dass wir können umweltfreundlich leben. Das ist alles von meiner Seite. Und ja, ich bin ein Anhänger von diesem Konzept. Sehr schön. Sehr gut. Das kann man ja schon merken. Sie haben ja so gut kreative Ideen auch. Okay, jetzt Vicky wollte was sagen. Vicky, sehr gerne hören wir dich. Ja, bitte. Guten Morgen, liebe Leute. Morgen. Ich habe eine kleine Küchengarten in meinem Haus und ich habe viel Geld und Gemüse bekommen. In meinem Land gibt es einen Tempel und in der Tempel gibt es einen großen Küchengarten. Ich gehe jeden Tag in den Garten und ich kümmere sich um Pflanzen und in der Tempel gibt es einen Saatplatz und für Vögel und auch ein Wassertank für Vögel. Und wir jedes Jahr, wir alle Länder sammelt Geld für Pflanzen in der Garten. Es ist eine schöne Idee für ein Tempel. Es ist auch ein Sehenswürdigkeiten in meinem Land. Und es freut mich, kümmern sich um Garten. Vielen Dank. Sehr schön, sehr gut. Ja, Freunde, noch jemand will was sagen? Wer hat noch nicht gesagt? Shivam? Hallo. Ja, bitte. Frau Sharma. Guten Tag. Guten Tag, liebe Freunde. Und ja, wir haben ein sehr gutes Thema heute ausgewählt. Ja, Küchengarten ist ja eine gute Idee. Das denke ich. Mein Schwiegervater, obwohl wir haben keine große Wohnung in Stadt, bauen wir einige Pflanzen an die Terrasse und da bauen wir ja die kleinen Pflanzen von den Blumen und ja nicht die Gemüse, aber Blumen. Mein Mann mag die Blumenpflanze und deshalb. Aber im Dorf haben wir eine große Wohnung und da mein Schwiegervater baut oder wächst, mag einige Gemüse wachsen und ja, das ist für mich sehr erfreulich, das macht mir sehr Freude und in unserem Land haben wir einige solche Situationen, dass einige Gemüse brauchen ein bestimmtes Klima oder bestimmte Umgebung. Deshalb können wir alle Gemüse nicht hier bauen. Zum Beispiel, wir können nicht Cherry bauen.
und das ist nicht möglich wegen die Umgebung. Aber können wir einfach hier Tomatos, Zitrone, die Möhre und wie Radieschen und viele andere, wie die Wassermelone können wir einfach hier bauen und ja, die Bohnen können wir und die Erbsen auch. Viele solche wie Aubergine und ja, auch wie ja, Kartoffeln und Zwiebeln und ja, wie diese können wir einfach hier bauen und wir können das richtige Weise erwachsen. Und ja, einige andere Früchte, das wir können hier sehen, einfach in die Feldern oder die Leute, die haben genug Platz zu bauen, können wir hier Papaya und Banane auch bauen, wie ein Früchtebaum und ja, die Erdnuss in einigen Regionen bauen die Leute ja, mit großer Menge. Und schwarzen Berry, das heißt Amla, ist mein Lieblingsfrucht. Das ist ja sehr nutzbar, medizinerweise, und das liebe ich medikamenterweise. Und das mag ich Amla bauen. Und wenn ich das bauen konnte, ja, und jetzt komme ich zurück zum Küchengarten. Ja, dann, ich habe schon gesagt, dass können wir einen Küchengarten doch probieren. Dass, dafür brauchen wir eine gute Erde mit guten Qualitäten von den Manuren. Manuren sollten von guter Qualitäten benutzen. Und diese Gemüse und Früchte, die wir vom Markt bekommen, obwohl qualitätweise gut sind oder kann sein, aber erreichen diese Gemüse und Früchte zur dem Markt nach 2 oder 3 Tagen oder das braucht eine Woche eigentlich. Aber sie sehen frischer, trotzdem verpassen sie die Qualitäten. Wenn wir zu Hause oder näher von Häusern diese Dinge wachsen können, dann ist es besser. Und das kostet sehr, sehr weniger und lernen wir davon etwas zu bauen auch. Ja, und ja, das war wegen Manure kann ich möchte ich etwas hier sprechen. Wie hat Gaurav gesagt, dass wir können die Peel oder die Mule, die wir als die Peel von den Gemüse, die wir als Mule werfen, können wir als gute Manure nutzen. In älteren Zeiten nutzte meine Oma die Kühe-Dung und als Manure in Feldern. War sehr gut benutzt, aber deswegen das können wir jetzt eine schwierige Situation finden, weil haben wir nicht die Kühe zu Hause und deswegen die Ente bekommen. Deswegen konnten wir gute Qualitäten von der Ente, von dieser Gemüse bekommen. Und ja, Regen ist ein guter oder ein Notwendigkeit für diese Gemüse zu machen. Sie brauchen die verschiedene Menge von oder die verschiedene Grenze liegen da, wegen Wasser zu gießen und einige brauchen viel Wasser, einige andere brauchen nicht mehr, aber davon sollte man gute Kenntnisse haben. Man muss davon bewusst sein und ansonsten wir schätzen alles. Wir können nicht gute was bauen und das war ja von meiner Meinung. Das war alles von meiner Seite. Sehr gut, sehr schön.
Also so bekommen wir auch Tipps voneinander und wir fühlen auch noch motiviert. Ja, nicht nur ich, aber noch andere Freunde machen, ja, sie pflegen kleine Pflanzen und haben einen Küchengarten. Okay, Freunde, ich denke, wir alle haben schon gesprochen. Ist jemand noch, der darüber sprechen will? Ja, oder die? Ja, Shivam, bitte schon. Also, Küchengarten, ja, man braucht nicht nur Sonnenlicht, ja, man kann auch künstliches Licht benutzen, um Pflanzen zu bauen. Also wenn geht es kein Sonnen, also im Hause oder im irgendwo, dann kann man künstliches Licht benutzen. Also es ist ungefähr für 500 Rupien auf online. Dann man kann die Küchengarten im Haus behalten. Ja, danke. Alles klar. Ja, sehr schon. Also das wäre vielleicht ja auch hilfreich für uns. Und ich denke, Küchengarten braucht auch Liebe, unsere Zeit, Mühe. Und diese kleinen Pflanzen fühlen sich ja vielleicht auch super, wenn wir sie berühren mit Fingern. Dann fühlen sie sich auch glücklich. Vielleicht, ja. Ich bin aber nicht sicher. Ja, klar. Kann ich etwas hier hinzufügen? Ja, bitte. Wenn es so nicht studiert war, soll ich auch die Effekte von Musik an die Küchengarten erwähnen. Zum Beispiel, es gibt ein Studio, damit die Erforscher haben es gefunden, dass wenn wir eine heilige Musik oder eine langsame Musik vor den Pflanzen spielt, dann bauen diese Pflanzen, erwachsen diese Pflanzen schneller. Und es gibt auch eine Erfindung, dass wenn wir diese Pflanzen oder vor diese Pflanzen sie kritisieren oder schimpfen, dann vielleicht haben diese Pflanzen eine negative Auswirkung. Und vielleicht dann können sie sterben oder nicht erwachsen. Und das ist es macht es ganz klar, dass die Pflanzen haben ihr eigenes Leben und wenn wir sie nicht kümmern wollen, dann vielleicht ist es gefährlich für die Pflanzen. Sehr interessant. Also Freunde, dann kaufen Sie bitte ein Musikgerät für Ihren Garten. Das wäre vielleicht ja sehr schön. Heilige, schöne, langsame Musik könnte Sie helfen. Und dann würden Sie vielleicht auch gerne dabei sitzen. Also bei Ihren kleinen und großen Freunden. Also das heißt, diese Bäume und Pflanzen. Ich wollte etwas hinzufügen. Bitte. Ja, also historischerweise nach Weltkrieg habt ihr über diese Trümmerfrauen gehört? Ja, also nach dem Weltkrieg in Deutschland, die Frauen. Ja, genau. Und nach dem Weltkrieg gab es dieser Mangel von alle Lebensmittel und so weiter. Und ich weiß nicht genau, wie das heißt. In Stadtgebiet wurde die Frauen weil sie nur Frauen gab es damals. Alle Männer waren gestorben. Also diese Frauen wurden einigen kleinen Gebiet gegeben von Staatsamt und sie kümmern um einen Garten
und wachsen diese Obst und Gemüse und so haben sie für die Wissenschaft, für die Wirtschaft gekümmert. Also das ist historischerweise ist auch, dass in einer Stadt in kleinen Gebiet haben sie das aufgewachsen und das ist sehr, sehr wichtig historischerweise. Ich habe dafür etwas gewartet, aber niemand hat das gesagt. Deswegen wollte ich das eigentlich hinzufügen. Vielen Dank. Bitte schon, das ist ja wunderbar. Ja, danke. Und Freunde, wir haben... Wiederholen? Was? Wiederholen? Ich habe etwas verpasst. Also... Ja. Ich habe etwas verpasst am Ende. Okay, also nach Weltkrieg gab es viele einige sehr große Mangel von Lebensmitteln und etwas zu essen. Also damals gab es nur Frauen und sie haben um die Gesellschaft gekümmert. Und diese Frauen wurden einigen Gebiet, ein kleinen small plot of land die Stadt gegeben und einmal oder zweimal in der Woche gingen sie in diesen kleinen Garten sozusagen, diesen Garten, und das gehört dieser Familie. Und sie kümmern darum und dann mit ihren Kindern auch gingen sie dahin und sie kümmern um diese. Das ist rund um die Stadt, wurden diese kleinen Gebiet und das gehört dieser Familie. Das ist ein kleiner Küchengarten für jede Familie und dann wachsen sie, warteten sie Obst und Gemüse und sie konnten das auch verkaufen. Und so, das ist historischerweise ist auch Küchengarten ganz wichtig in Deutschland. Und die englischen Garten oder ich bin nicht so sicher über Geschichte. Englischen Garten oder so war als ein Küchengarten mit Obst und Gemüse geändert, weil da gab es nach einem Krieg, welches habe ich keine Ahnung, nach einem Krieg ist es mit Kartoffeln und so aufgewachsen und dann das war von einem König befragt. So, das ist auch sehr historischerweise gibt es auch so viele Sachen über Küchengarten in Deutschland. So, alles klar, ja, genau, Sie haben recht. Sowas gab es vielleicht. Eigentlich. Genau, also Frau... Wäre etwas dazu sagen? Ja, also vielen lieben Dank, Freunde. Also wir nehmen manchmal solche kleine, aber wichtige Themen und wir sollten davon auch lernen, dass wenn unsere Eltern solche kleine Pflanzen pflegen, wir sollten auch einige Verantwortungen übernehmen. Also warum müssen sie alleine das machen? Unsere Pflanzen sollten vielleicht auch was heißen, also sie können Namen geben, ne? Und dann wir sollten sie auch, also teilweise kümmern. Das hilft. Und natürlich, unsere Eltern fühlen sich gut, wenn wir mitmachen. Und natürlich benefitieren wir alle davon. Vielen lieben Dank, Freunde. Die Zeit ist jetzt um. Wir treffen uns wieder morgen. Dankeschön.